Das da hier macht mich krank. Samstagnacht, wir sind auf Platz und wir machen nur Quatsch. Woo! La Langstrasse, La Langstrasse. Wow. So, jetzt. Ding, ding. Hörst du den Sound, äh? Ja. Ah, verdammt. Siehst du das Schneekötchen? Ja. Let's Ich go. weiß, es ist so pixelig, es bringt dir eh nichts. Ja, du kannst ja lesen, was es macht. Ja. Ja, das bringt mir gar nicht so viel. Also, ich spiele! Ah, du bist der. Oh, fuck. Mach mal. Alter, ich muss lesen. Hast du eigentlich schon mal Yu-Gi-Oh! Gespielt? Früher mit Alter. Psch. Ah, psch. Was? Das ist ja OP. Alter, ich weiß nicht, was es macht. Ja, wenn sie stirbt, dann kannst du den Red Eye Dragon da vom Deck. Ja, das ist mein Plan, Alter. Das ist Ist der das Red Card Eyes is center- Baby Dragon. Also darf ich es nicht bei Battle zerstören. Hey, wait a minute. Ja, den behalte ich mir noch auf. Also, ich spiele Schwarze Wirbelwind, Alter. Psch. Und dann spiele ich der da. Psch. Und jetzt spiele ich Effekt. Und kann. Was? Kann den auf die Hand nehmen. Und den Effekt spielen, dass er ihn aufs Spielfeld kann rufen. Und jetzt! Kann ich jetzt einen spielen? Was? Tuner? Oh, der ist auch ein Tuner! Das ist nicht gut. You fool. Mach mal fertig. Eine Ewigkeit später. Hast du nicht begrenzte Zeit? Ja, du, ich habe genug Zeit. Das ist 3 Minuten pro Zug. Mal, der da? Okay, das ist gegangen. Nice. Jetzt ist die Frage, was du machst, oder? Putz! Warte, geht das überhaupt? Putz! Wait. Oh, ich kann eine Trap aktivieren. Activate! Pssch. Welchen hast du wieder angegriffen? Sag ich nicht. Ja, actually spielt eh keine Rolle. Ich mach mal so. Und jetzt? Hä? Atem. Ah, lol, jetzt ist es gegangen. Yes! Hä, es ist doch nicht per Ding zerstört worden. Es war mein anderer gewesen. Ah, ich bin fucking pranked worden. Ja, aber deine beiden Monster sind trotzdem tot. Ich habe keine Ahnung, was die Karte macht. You win! Was? Ich hab gewonnen. Du. Ah, wegen der Zeit. Die Zeit ist abgelaufen. Das war immer noch mein gewesen. Oh mein Gott. Ich hab einfach gewonnen. Nice fight. Alright. Wer ist jetzt Aber da? ich check's noch nicht so ganz. Du, glaub. Ah, voll du. Ah ja. Also ich spiele der da. Und ja, ich kann eh nicht angreifen. Ah, da kommen die alte Zeiten hoch, oder? In diesem Deck habe ich immer den Nino platt gemacht. Jetzt mal das Monster. Verteidigungsposition. Psch. Battle Phase, ich kann gar nicht machen. Gut, hast du in Battle Phase gelassen. Spiel mal den. Und den. Dann Battle Phase und greif mal den Getz an. Kann ich attacken? Also. Nein! Wait a minute. So kann ich Oh. nicht Special summonen. Also fix mache ich da. Hey! Other Card Chain. Hey! Putz! Jetzt lass mich das Ding zusammen, Alter. Putz! Ey, verdammte Sounds. Dann darf ich jetzt mein Ding holen, oder? Putz! Du bist dran. Jetzt lass mich Ah, spielen. nein, warte. Du bist dran. Ja, ich weiss. Das- Oh, ich kann noch angreifen. Will ich aber nicht. Ich will die Main Phase 2. Nice. Und jetzt? Hä? Wieso kommt der dort hin? Egal. Was hast du jetzt gemacht? Actually, keine Ahnung. Ja, machen wir mal. Was? Wait, Ah, du was hat- fucking idiot! Oh no! Ich glaube, ich habe schon verloren, weil ich keine Ahnung mache, was mein. Tag! Da ist dein Boy dort vorne. Ja, das weiß ich auch nicht. Putz! Ich setze mal den da in Verteidigung Position und mach mal Ende. Ja, Biest. Guter Zug, Alter. Danke, danke. Spiel den Sephiroth der Elite, Alter. Bye! Und jetzt. Stündlich geschlagen. Denke nicht. Batz! Und jetzt. Batz! Nicht mit mir. Jetzt Spiegelkraft, Alter. Ah, was ist das? Ja. Das ist Drowning Mirror Force. Was ist denn der Unterschied zwischen Allah. dem Mirror... Allah. Ah, du hast jetzt ins Deck da. Jupp. Alter, du Huse. Reingeschaffelt. Alter, einfach reingeschaffelt. Ich glaube, ich mach das da. You fool! Oha. Ah, von dir kann ich auch. Was? Ah nein, der ist besser. Zick! Und jetzt Ende. Ja. Allah! Allah. Hey, Oha. wait, wieso ist der in Defensivmodus? Wieso hast du den können spielen? What's Oha. gonna do about it, hä? Nein, jetzt mache ich den, Alter. Und spiele den Effekt. Jetzt kann der zurückholen. Und jetzt der Rüstungsmeister. Kennst du schon. Und jetzt. Allah. Batz. Batz. Ey. Batz! Hey, was wird da? Batz. No. No. Oh, jetzt bist du Jetzt bin actually ich tot, tot. hä? Sollen wir auch noch warten? I don't care, ich kann eh nichts machen. Ja komm, vielleicht bringst du noch etwas hin. Ja, aktiviere ich mal die da. Ah, machen wir mal das da. Das da setzen. Ja, gut. Machen wir mal Ja, gut. Battlephase. Alter. Gib mal. Summon Skull. Da. Ja, wieso greifst du den an? Du nicht. Ja, weil er nicht zerstört kann werden durch den Kampf. Ja, sehr, ja, das habe ich nicht gewusst. Ein Putz. Aber wieso ist meine gestorben? Ja, weil deine gleich viel hat. Wenn jetzt meine zerstört werden könnte, wären beide gestorben. Ah, schon. Jo. Batz! Hätte ich jetzt mit dem, wo 2000 hat, das defensive Monster angegriffen, wäre eben nichts passiert. Wer mit in der Attack Boots. Position hat ja nichts geändert, oder? Doch, im Attack hat sie 2400. Ja, aber dann tut sie ja deinen Attack trotzdem gegen meinen Defensivwert, nicht? Nein. In der Position, wo du Karten hast, der Wert zählt. Und du kannst Checkst. immer Face attacken, oder wie? Ja. Oder wie meinst du Face Attack? Also wenn ich ein Monster gesetzt habe, kannst du einfach Face angreifen. Ja. Außer dem ersten Zug darfst du nicht. Ja, dann könnte ich einfach immer direkt angreifen und der ist gerade tot. Ja. Nein, das geht safe nicht. Also wenn du das Monster spielst, kannst du gerade angreifen mit dem, außer dem Ja, ersten aber Spielzug. nicht dem Gegner seine Life Points. Aha, nein, wenn ein Monster hat, nicht. Ja, das meine ich ja. Aha! Ach so! Also nein, du kannst nur direkt angreifen, wenn der Gegner kein Monster hat. Also. Eben, da kannst du nicht einfach Face gehen. Nein, nein, das kannst du nicht.